schönen guten Morgen, liebe Autofreunde, bei herrlichstem Wetter heute. Nur leider sind die Straßen nass, deswegen konnten wir nicht fahren. Deswegen machen wir mal einen Standfilm, weil das, was wir hier bekommen haben, ist ein Mercedes 300 SL in einer wahnsinnig schönen Farbe. Ist die Nummer 543 in Erdbeerrot Metallic. So ein Auto hat es nur 12 Mal gegeben. Das ist eine absolute Rarität. Und ich sage mal, der Wert eines solchen Fahrzeuges bemisst sich ja aus den Matching Numbers, die heute immer wichtiger geworden sind. Dass alles stimmt, dass die Farben stimmen, dass der Motor stimmt, dass das Chassis stimmt, dass der Body also stimmt auch. Und das tut er hier. Also es ist alles Matching Numbers. Wir haben das geprüft. Ich habe mir auch gerade eine Datenkarte vom Mercedes kommen lassen, aber dazu ein bisschen später. Ja, das ist ein Flügeltürer Mercedes 300 SL aus dem Baujahr 1955. Der Wagen hat original Radschverschlüsse. Hier vorne könnt ihr sehen, Scheibenräder mit Zentralverschluss. Dann hat er hier die Flügeltüren. Das ist eigentlich das Spektakuläre an dem Auto. Ich lasse die mal zufallen. Also habt ihr gehört, das sitzt super, da müsst ihr oben einmal hier vorne gucken, wenn ihr mal einen Flügeltürer hat, ist das auch gut eingepasst hier vorne, das ist es. Er hat noch die frühen Gummis drin, die hatten minimale Risse, aber das sind halt eben Gummis, die sind 60 Jahre alt. Der Wagen ist vor 40 Jahren mal lackiert worden, ungefähr vor 40 Jahren, aber man hat es genauso gemacht, wie er war. Und das Tolle an unserem Auto, der ist seit 1978, 79 in gleichem Besitz und dann erst in zweiter Hand. Das heißt, der Wagen ist gekauft worden, so wie er hier steht. 1955 hatte dann einen Besitzer und der jetzige Eigentümer hat ihn aus dieser ersten Hand erworben. Und ein Auto, was Baujahr 55 ist, also fast 70 Jahre mittlerweile, das immer noch in erster Hand, also zweiter Hand ist, glaube ich, eine absolute Sensation. Und alle Nummern stimmen. Was er hat hier, das kann Stefan vielleicht mal zeigen, er macht uns hier heute einen Film, das ist mein Sohn. Schaut mir hinten diesen tollen Louis Vuitton Koffersatz. Was ganz bedeutend ist, also allein dieser Koffersatz, ich schätze auf 40.000 bis 50.000 Euro, ist eine absolute Rarität. Das ist richtig so, der Wagen ist in diesem Leder ausgeliefert worden. Kann Stefan vielleicht gleich ganz kurz mal zeigen. Also wirklich ein wunderschönes Auto. So, jetzt mache ich euch mal vorne die Haube auf. Dann gucken, vorne befindet sich das Hebelchen für die Haube, die geht nach vorne auf. Der Wagen ist seinerzeit mal restauriert worden. Ja, und wenn ihr hier reinguckt, diese riesige Einspritzanlage. Übrigens ist ein 300 SL Motor immer so ein bisschen schräg eingebaut. Und weil er dann nicht unter die Haube gepasst hätte, hat man hier diese Rillen in die Haube gefügt. Das ist ein ganz tolles Designelement. Fahrgestellplättchen bauen lassen, das sind diese hier vorne mit Farbnummer, mit Fahrgestellnummer. Wir haben aber die Originalen dabei. Er hat sich damals gedacht, das waren andere Zeiten, da hat man Dinge eben noch anders gemacht als heute. Ich nehme die alten weg und wenn das schon toll neu lackiert ist, mache ich die auch ab, weil die waren so ein bisschen, diese Aluminiumplättchen, so ein bisschen abgeknabbelt, wie die halt eben sind nach so langer Zeit. Die haben wir aber da. Es sind also an dem Auto wirklich alle wichtigen verfügbaren Nummern vorhanden. Und das will ich euch jetzt ganz kurz mal zeigen, wie die aussehen. Also das sind hier sämtliche Farbnummern. Hier ist die alte Datenkarte dabei, hier vorne. Das ist die alte Datenkarte. Ich muss das mal rausnehmen, sonst kriegen wir das hier nicht hin. So, das ist die Datenkarte mit Fahrgestellnummern und mit allem, was es so gibt. Hier sieht man, über New York ist der Wagen ausgeliefert worden. Erdbeerrot Metallic 543 in Ledercreme im August 1955. Dann, und das ist eigentlich das Tolle an dem Auto, sind hier sämtliche notwendigen Nummern dabei. Teilweise alt, teilweise neu. Und hier vorne, er hat das alles auch handschriftlich gemacht. Das sind die Dokumente aus USA und das sind die Originalplättchen zum Auto, zum Fahrgestell, zu allen notwendigen Dingen. Also das haben wir alles dabei. Das Auto ist spitze dokumentiert, das sind die ganzen original alten Teile dabei, die gesamte Korrespondenz. Und ich sage mal, ein Auto, was aus zweiter Hand oder was immer noch in zweiter Hand ist, also der jetzige Vorbesitzer hat den Wagen fast 50 Jahre, deswegen ist der Wagen auch gar nicht am Markt bekannt, weil zu der Zeit, wo er das Auto damals gekauft hat, hat es die großen 300 SL-Firmen, 300 SL-Restaurierungsfirmen noch überhaupt gar nicht gegeben. Ja, da hinten ist ein riesiger Reservereifen drin. Übrigens hat der Wagen 250 PS, war 250 Stundenkilometer schnell, also ein absoluter Rennwagen. Es hatte die ersten 300 SL 1952 gegeben, noch mit den kurzen Türen. Und dann hat Max Hoffmann, das war der Importeur in den USA, gesagt, also so ein Auto können wir hier toll verkaufen, bitte macht ein Serienfahrzeug da draus. Und dann hat es den legendären Mercedes 300 SL Flügeltüren gegeben ab 1954.
und der ist dann weitergebaut worden bis 1957. Aber dadurch, dass der einen Gitterrohrrahmen hat, das ist ein Rennrahmen, um leicht zu sein, sind die Einstiege hier vorne ziemlich hoch. Und dann hat man ab 1957, 58 einen Roadster konzipiert. Das heißt, der Flügel ist nur 3 Jahre gebaut worden. Dann gab es einen 300 SL Roadster und dann waren die Einstiege tiefer, die Flügeltüren sind weggefallen. Man hat also dann die Türen nur noch auf und zu gemacht. Und das war dann der Roadster, der ist gebaut worden als Riesenerfolgsmodell, 1800 Einheiten von 1957 bis 1963. Und auch da sind die letzten gebauten Autos die wertvollsten. Wir haben übrigens so einen da mit Alumotor. 1963 war dann Ende damit. Und auch das Auto hat also seinerzeit nur mal zum Preis 30.000 Mark fast gekostet. Das war natürlich ein Riesengeld. Also wer sich das leisten konnte, das haben die schön der Filmbranche gefahren, weltweit berühmte Leute. Ich habe da mal eine ganze Liste gehabt, wer den alles gehabt hat. Also schon wirklich ganz bedeutend. Und der Wagen, ein Flügeltürer, ist ja bis heute, also kennt jeder, absolut erfolgreich und ja, bekannt vor allen Dingen auch bei jedem, auch bei jungen Menschen noch. Und dann hat Mercedes so ab so 2010 einen Flügel nochmal aufgelegt als AMG 6,3, kennt ihr vielleicht. Die Autos sind heute günstig zu haben, aber ich bin sicher, dass die noch richtig nach oben gehen werden. Ja, ich setze mich jetzt kurz mal in den Flügeltürer rein. Ich erkläre euch kurz mal das Armaturenbrett. Ich mal kurz zum Einsteigen erklärt, weil das ein bisschen schwierig ist. Hier vorne ist ein Hebelchen. Wenn man den nach oben macht, kann man das Lenkrad nach vorne klappen, normalerweise. Wisst ihr das? Nee. So, schaut mal hier. Muss man nach unten drehen, den Hebel. Und dann kann man hier rechte Bein zuerst, wie man das auch bei Vorkriegsautos macht, und zieht man so rein und sitzt da drin. Also wenn man so richtig dick ist, ist das ein bisschen schwieriger. Dann klappt man ihn wieder nach vorne und er ist wieder fest. So, das ist unser 300 SL Flügeltüren-Lenkrad. Das ist klassisch. Das 300 SL Lenkrad beim Roadster sah nachher anders aus. Hier vorne die Heizung. Wir lassen ihn jetzt mal nicht laufen, weil er sonst verrußt. Da ist der Anlasser. Hier ist übrigens noch das originale Leder drauf. Die Sitze sind mal restauriert worden. Das ist sehr, sehr schön. Hat aber die Original-Teppichschlinge noch drin. Die Gummimatten. Die ganzen Schildchen, die da reingehören, die sind also auch alle dabei. Er hat dann damals, als er aus Amerika kam, hier ist der Tacho, 9 Tachometer, einen deutschen bekommen von VDO. Und das ist eben hier auch das richtige Ziffernblatt. Autos, die heute restauriert werden, haben das nicht immer. Hier vorne, der war ja sehr drehfreudig, der hat gedreht bis 6000 Umdrehungen, um seine 215 PS dann auch richtig zu zeigen. Das ist übrigens eine 6-Zylinder-Maschine, die 250 Stundenkilometer bringt. Schafft der Wagen, weil er auch eine tolle Aerodynamik hat, hat aber nur 3 Liter Hubraum. Ist relativ wenig, also damit ist man ziemlich schnell gefahren. Dann hier vorne diese wunderschöne VDO-Uhr und auch die Instrumente bei dem Auto. Schaut euch das mal an. Also hier die VDO-Uhr oder hier vorne hier Öldruck, Wassertemperatur. Das ist alles in einem exzellenten Zustand. Da sind keine Pickel. Die ganzen Ziffernblätter sind alle noch original und neuwertig. Also im Detail hat dieser Wagen hier einen exzellenten Zustand. Dann hier Gangschaltung, vorne links ist der Rückwärtsgang. Oh, jetzt kommt eine Wespe, die möchte ich hier mithören. So, 4 Gänge. Und naja, wenn man sich den Wagen überhaupt anguckt, hier vorne ist der Rückspiegel, schön aus Chrom. Also das ganze Auto hier befindet sich in einem wirklich ganz, ganz tollen Zustand. Also ich möchte mal meinen, das ist einer der bedeutendsten Flügeltürer, die es überhaupt am Weltmarkt gibt. Also der ist ja sogar jetzt mal zu haben nach fast 50 Jahren. Aber so ein Highlight in dieser Qualität ist wirklich was ganz, ganz Besonderes. Also bekommt man nicht, weil die meisten sind in Silber gebaut worden. Gibt es natürlich auch wirklich tolle Autos, haben wir ja auch einen da. Aber ein Erdbeermetallic mit Ledercreme und dann hier in dieser Qualität, schaut euch das mal an hier vorne, das ist ja sensationell. Da hat man da noch schön 300 SL drauf geschrieben. Handschuhfach hatte der Flügeltürer noch nicht. Beim Roadster konnte man hier dann das Handschuhfach rausklappen. Und hier vorne auch die Haltegriffe, auch wo man sich dann rauszieht, wenn man aussteigt, die hat er auf beiden Seiten. Auch die Heizungshebelchen sind hier vorne. Ja, und dann ist links neben dem Lenkrad hier dieser Hebel hier. Das ist eine Rennmaschine, den rausziehen, dann starten und dann lässt man ihn langsam zurück. Also so ein Motor, der hat ja 11 Liter Öl, muss man eine Viertelstunde warm fahren, bis man da dann drauf treten kann. Man lässt dann die erste Minute einen Schok so nach Gefühl langsam zurück. Die paffen und die knallen ab und zu die Maschinen.
Aber wenn er dann vernünftig leuchtet, fährt man ihn langsam los, dreht ihn möglichst nicht über 2000 Umdrehungen und dann steigert man das langsam. So eine Maschine, wenn die kaputt geht, die kostet einen sechsstelligen Betrag. Da muss man vorsichtig sein. Und das Tolle halt eben bei unserem Auto, das ist immer noch der originale Motor da vorne. So ist er damals auch zur Welt gekommen. Und das macht auch den Wert dieses Autos aus. Wir haben sämtliche Plaketten da. Das Auto ist immer noch in dem Zustand, wie er seinerzeit ausgeliefert wurde. Was die Farben angeht, Nummer 543, Cremleder hier drin. Er hat die Originalmaschine, den Original-Body und das Original-Fahrgestell, also diesen Gitterrohrrahmen. Das ist ein Rennrahmen und ich sag mal, dass die Welt immer noch an solche Autos glaubt, könnt ihr sehen, ist jetzt ein 300 SLR verkauft worden für 135 Millionen Euro. Gibt es ja nur 2 Stück davon, das Uhlenhaut-Coupé. Und das ist ja praktisch dann sozusagen darauf aufgebaut, ist der Nachfolger. Und es sind übrigens von dem Auto 1450 Fahrzeuge gebaut worden. Und wirklich gute, wo alles stimmt, die nicht krumm und schief sind, die Matching haben und gibt es ganz wenig. Und es sind nur 12 gebaut worden in diesem wunderschönen Erdbeermetallic. Ja, zumachen tut man das so. Hier oben ist der Griff, könnt ihr sehen. Den ziehe ich runter. Und wenn ich ihn öffnen will, dann habe ich hier oben das ist aus Aluminium hier vorne, das ist die Öffnungseinheit. Der Hebel, damit geht er dann auf. Ja, ist einfach spektakulär. Also ich sage mal, als der das erste Mal gebaut wurde, 1954, das hat es vorher noch nicht gegeben, das war ein Unikat. Und dadurch, dass ein originaler Flügeltürer nur 3 Jahre gebaut wurde, also das hier ist nicht nur eine Top-Geldanlage, sondern wenn ihr euch die Preise anguckt, seit Jahrzehnten steigt das weiter an. Und man kann die letzten 3, 4 Jahre sehen, dass Ausreißerautos bis 3 Millionen gehen. Das heißt also Autos in einer ganz seltenen Farbe, mit einer komplett tollen Geschichte, wo man weiß, erste oder zweite Hand, super Karosse, alles Matching Numbers. Das Auto hier ist ein absoluter Geheimtipp. Also anders kann ich es nicht sagen, die Qualität ist toll. Jetzt steigt die Sonne auch ein bisschen hoch, da wird mein Sohn Stefan gleich noch mal so ein bisschen drumherum gehen, wird euch mal zeigen, welche Qualität das Auto auch wirklich hat. Das sieht man aber hier schon allein in diesem wunderschönen Armaturenbrett. Also der Wagen ist wirklich fantastisch. Ja, hinter mir, das kann noch mal kurz gezeigt werden, ist dieser sensationelle, originale Louis Vuitton Koffersatz. In der Datenkarte steht auch, dass der Wagen mit Koffersatz ausgeliefert wurde. In der Datenkarte sind ja auch die ganzen bedeutenden Nummern drin, die man einfach wissen muss. Übrigens interessant, wir haben uns die Datenkarte jetzt besorgt und es war schwierig, diese Datenkarte zu erhalten, weil das ist bei Mercedes ein besonders geschütztes Auto. Da braucht ihr alle möglichen Unterschriften, Personalausweise, kostet dann 100 Euro, dann wartet man 1 bis 2 Tage, dann gibt es die Datenkarte, ist aber schwierig. Also einfach nur hinzugehen und zu sagen, ich habe hier die Nummer, ich hätte gerne die Karte, ist bei Mercedes nicht mehr möglich. Da ist ja viel Schmus gemacht worden, möglicherweise auch betrogen worden. Ich weiß das nicht genau, da ich immer nur handle, will das auch gar nicht wissen. Der hier auf jeden Fall ist aus einer Zeit, da hat es diese ganzen Geschichten alle noch überhaupt nicht gegeben. Und es ist halt alles Matching. Also ein ganz tolles Auto, fast 50 Jahre jetzt im Besitz und das will wirklich was heißen. Das ist einer der schönsten Flügeltürer, die ich in meinem Leben überhaupt hatte zum Weiterverkauf. So, was den Preis angeht und die ganzen Dinge, das machen wir hier in Beuerberg. Hier steht das Auto auch jetzt. Wie gesagt, ich werde ihn gern gefahren heute Morgen. Nur es hat heute Nacht geregnet, dann haben wir nasse Straßen, weil wir jetzt so Winter haben, dann trocknet das nicht mehr so richtig ab. Also Winter, wir haben Herbst jetzt. Und durch nasse Straßen, wo dann Bulldogs abends noch Mist verloren haben, möchte ich nicht fahren. Ja, das war jetzt unser Film, ein kurzer Standfilm zum Mercedes 300 SL Flügeltürer von 1955 mit einer super Aktenlage, mit einer super Nummernlage, mit einem tollen Zustand. Jetzt hier bei uns. Ich hoffe, das hat euch Spaß gemacht. Ich wünsche euch alles Gute. Bis zu meinem nächsten Filmchen. Euer Stefan. Bis dann und ciao.